Aber wir lassen uns nicht auf die Ökonomie reduzieren, denn es ist der Dreiklang von Ökonomie, Demokratie und Rechtsstaatlichkeit, der das Sein von Deutschland und Europa Dieser Dreiklang von Ökonomie, Demokratie und Rechtsstaatlichkeit ist in der Euro-Krise zu einer Katzenmusik verzerrt worden. Und das Erschreckende daran ist es, dass die Bundesregierung oft am Dirigentenpult gestanden hat. Beginnen wir mit der Rechtsstaatlichkeit. Der Stabilitäts- und Wachstumspakt wurde auf europäischer Ebene rund 80 Mal völlig folgenlos gebrochen. Der frühere Bundeskanzler Gerhard Schröder und sein Finanzminister Hans Eichel zählten zu den allerersten Sündern, als sie vorsätzlich die Grenze für das Haushaltsdefizit verletzten. Seitdem ist der Vertrag das Papier nicht wert, auf dem er gedruckt steht. Ein zentrales Element des Maastricht-Vertrages ist die sogenannte No-Bailout-Klausel. Ich zitiere dazu ein Versprechen der CDU, der Partei, der ich selbst 33 Jahre lang angehört habe, aus dem Jahre 1999. Der Maastricht-Vertrag verbietet ausdrücklich, dass die EU oder die anderen EU-Partner für die Schulden eines Mitgliedstaates haften. Das bedeutet No Bailout und so hat es die CDU versprochen. Der Vertrag verbietet es ausdrücklich, dass wir das tun, was die CDU-Kanzlerin jetzt tut. Die Bundesregierung hat diese elementare Bestimmung des Maastricht-Vertrages beiseite gewischt, als sei es nichts als Kindergeschwätz. Stattdessen wurde der Europäische Stabilisierungsmechanismus ESM geschaffen, der nichts anderes ist als der institutionalisierte Rechtsbruch. Der ESM soll genau das tun, was der Maastricht-Vertrag verbietet. Er soll bankrotte Länder mit dem Geld deutscher und europäischer Steuerzahler aus ihrem Bankrott herausholen. Meine Damen und Herren, wie wenig kümmert sich denn eine Bundesregierung noch um Recht und Gesetz? Wie verkommen sind die politischen Sitten denn inzwischen? Das zeigt uns zum Beispiel die Zypern-Krise. Zypern soll 9 Milliarden Euro aus dem ESM bekommen. Der ESM ist noch kein Jahr in Kraft. Da setzt die Bundesregierung die zentralen Regeln des ESM außer Kraft. Denn der ESM darf Staaten nur dann helfen, wenn die Stabilität der Eurozone insgesamt bedroht ist. Davon kann aber hier überhaupt keine Rede sein. Zypern ist viel zu klein. Und selbst die Europäische Zentralbank hat es klar zu erkennen gegeben, dass die Stabilität der Eurozone insgesamt überhaupt nicht in Gefahr steht. Sie steht genauso wenig in Gefahr, wenn ein mittelgroßes deutsches Unternehmen oder eine mittelgroße deutsche Großstadt in Zahlungsschwierigkeiten gerät. Jetzt wird es aber noch absurder, denn nun lesen wir, dass Zypern plötzlich 5 Milliarden Euro mehr an Geld braucht. Und was sagt die Bundesregierung dazu? Die Bundesregierung sagt, wir geben nicht mehr, denn die Bundesregierung hat gehört, inzwischen gibt es in Deutschland eine Alternative. Damit wird die Sache für die Bundesregierung ja nicht besser. Denn man muss doch dann fragen, wenn die Bundesregierung sich jetzt auf den Standpunkt stellt, die Zyprioten sollen diese 5 Milliarden Euro selbst zusammenkratzen, ja, warum hat die Bundesregierung das eigentlich nicht gesagt, als es um die 9 Milliarden Euro ging? Wenn die Zyprioten, was ich überhaupt nicht glaube, wenn die Zyprioten jetzt noch 5 Milliarden Euro auftreiben können, um ihr plötzlich aufgetretenes Zahlungsloch damit zu decken, dann stellt sich doch die Frage, warum konnten sie das vor 14 Tagen eigentlich nicht, als sie ihnen 9 Milliarden Euro versprochen haben?
des ESM-Vertrages beachtet werden. Aber diese Bestimmungen werden nicht beachtet und das ist schlimm. Und noch schlimmer, meine Damen und Herren, ist es doch, wie mit den Kleinsparern umgesprungen werden sollte, wenn es nach der Bundesregierung gegangen wäre. Die Bundesregierung stimmte zu, dass die zyprischen Kleinsparer teilweise de facto enteignet werden, obwohl sowohl europäisches Recht als auch zypriotisches Recht das ganz eindeutig verbieten. Die Einlagen der Kleinsparer waren durch zypriotisches Recht geschützt und die EU hatte dieses zypriotische Recht initiiert. Die EU hat ausdrücklich verlangt, dass diese Art von Schutz von Kleinanlegern im zypriotischen Recht und in dem Recht aller anderen EU-Staaten auch verankert wird. Und darüber setzen sich unsere Regierungen einfach hinweg und respektieren weder Recht noch Gesetz. Wie kann man in diesem Fall einer solchen Regierung noch trauen? Wer soll, und das ist fast noch bedrückender, noch an die Kontrolle einer Regierung durch den Bundestag glauben, wenn der Bundestag jede noch so absurde Wendung der Europapolitik stets gehorsam ablehnt? Meine Damen und Herren, wir reden hier nicht über Lappalien. Wir reden nicht über politische Tricks. Wir reden hier über das Fundament europäischer und deutscher Rechtsstaatlichkeit. Wir reden hier über Wortbruch bis hin zum politischen Betrug. Und damit, meine Damen und Herren, reden wir auch über Demokratie, denn Demokratie heißt Volksherrschaft. Und der Wille des Volkes ist es, der hier eklatant missachtet wird. Glaubt denn irgendjemand von Ihnen, dass wir heute den Euro hätten, wenn die Bundesregierung Ende der 90er Jahre den deutschen Bürgern offen das gesagt hätte, was sie ihnen heute zumutet? Glaubt jemand, dass das Volk in Kauf genommen hätte, mit Hunderten von Milliarden Euro für die Misswirtschaft in anderen Euro-Ländern haften zu müssen? Glaubt das jemand? Der Volkswille war eindeutig. Keine Haftung für fremde Schulden. Diesen Euro, den Haftungs- und Schulden-Euro, den wollte das Volk nicht. Volksherrschaft, meine Damen und Herren, geht anders. Demokratie geht anders. Einst ist Willy Brandt ausgezogen, um in Deutschland mehr Demokratie zu wahren. Lassen Sie es uns genauso tun. Lassen Sie uns Willy Brandts Vorbild folgen und wagen wir mehr Demokratie in Deutschland, mehr Volksherrschaft in Deutschland. Lassen Sie uns mehr Demokratie wagen mit der Alternative für Deutschland. Als die Bundesregierung den Maastricht-Vertrag und ihr dem Wähler gegebenes Wort brach, wäre es ja nicht Zeit gewesen für vorgezogene Neuwahlen? Hätte man sich nicht unverzüglich dem Urteil des Volkes stellen müssen, das man gerade hintergangen hatte? Hätte man, da man den Volkswillen ja offenkundig missachtet hatte, die deutschen Wählerinnen und Wähler nicht fragen müssen, in einer Wahl, in einer Neuwahl: Wollt ihr, dass mit euren Steuern Griechenland finanziert wird? Nein. Wollt ihr für ein Land zahlen, in dem Steuerhinterziehung Volkssport und Korruption Gewohnheit ist? Nein. Ein Land, in dem die meisten Arbeitnehmer viel früher in Rente gehen als ihr und milliardenschwere Räder Steuerfreiheit genießen? Wollt ihr das? Nein. Nein, meine Damen und Herren, die Bundesregierung hätte nicht diese Fragen stellen dürfen. Diese Fragen wären falsch gewesen, denn die Griechen kriegen unser Geld ja gar nicht. Und die Portugiesen und die Spanier und die Zyprioten, die kriegen unser Geld genauso wenig. Die dürfen allenfalls mal daran riechen. Die dürfen daran riechen, so als ob man vom Bratenduft satt werden könnte. Aber es geht nicht um den Bratenduft, es geht um den Braten selbst. Und der Braten, der wird serviert den großen Finanzinvestoren.
nicht fragen sollen, wollt ihr, dass die armen Griechen Geld von euch kriegen? Wollt ihr die griechischen Bürger retten mit euren Steuergeldern? Sondern man hätte fragen sollen, amerikanische Hedgefonds, französische Banken, britische Versicherungsgesellschaften und dann natürlich unser guter, alter, deutscher Bekannter, die Hypo Real Estate, die haben sich verspekuliert. Wollt ihr ihnen mit euren Steuergeldern aus der Patsche helfen? Wollt ihr das tun für gescheiterte Spekulationen in Griechenland, in Irland, in Portugal, in Spanien, in Zypern und jetzt demnächst womöglich auch noch in Slowenien und Italien und in Frankreich? Das wäre die richtige Frage gewesen. Meine Damen und Herren, wir sehen ja, dass in Griechenland das Geld nicht ankommt. Den Griechen geht es schlecht und wir sollten uns nicht irgendwie über sie erheben. Das Problem ist, dass mit den Steuergeldern, die vom deutschen und von anderen europäischen Steuerzahlern finanziert werden, der Schuldendienst finanziert wird. Der Schuldendienst Griechenlands wird finanziert und dieses Geld, das geht zu den Kreditgebern Griechenlands. Es geht nicht zu den Griechen. Und es geht genauso wenig zu den Zyprioten. Die Zyprioten leiden unter dieser Rettungspolitik genauso wie die Griechen. Und insofern sollen wir uns darüber nicht erheben, sondern wir sollen Solidarität üben mit diesen Staaten. Damit ich den Satz zu Ende führen kann und gegen diese Rettungspolitik anknüpfen. Wenn man es mit Demokratie ernst meint, meine Damen und Herren, dann müsste man all dies und einiges mehr die Bürger fragen. Man müsste das Volk überhaupt mal fragen. Man müsste das Volk einmal entscheiden lassen, wenn eine wichtige Entscheidung ansteht. Meine Damen und Herren, in vielen Staaten der Europäischen Union darf das Volk über wichtige Angelegenheiten direkt entscheiden. Nur nicht in Deutschland. Auch das will die Alternative für Deutschland ändern. Wir wollen mehr Demokratie wagen und damit auch mehr direkte Demokratie wagen. Denn wir sehen ja, wie es in unserem Parlament aussieht. Über Hunderte von Milliarden Euro wird in Deutschland nur noch im Schweinsgalopp entschieden, unter größtem Zeitdruck. Der Bundestag sollte eigentlich die Regierung kontrollieren. Aber wie kann er das, wenn die Regierung ihn an so kurzer Leine führt, dass er weder bellen noch beißen kann? Die Bundesregierung setzt die Abgeordneten mit einer angeblichen Alternativlosigkeit unter Druck. Und unser Parlament, schwach wie es ist, muss man leider sagen, spurt. Meine Damen und Herren Abgeordneten des Deutschen Bundestages, nichts auf dieser Welt ist alternativlos.